Nicht Sorge, gell? Ja. Oh, Murmi! oh. Ja, aber nein! Ja, aber ich habe es nicht extra gemacht. Ja, heiliger Strohsack! Ja, heiliger Strohsack. Ja, heiliger Strohsack! Heiliger Strohsack. Ja, das geht nicht! Sakramo. Ja, das geht nicht. Ich habe es doch nicht extra gemacht. Ja, kann man schon sagen. Schau, wenn wir hier rausgehen, ist es grösser Chaos, als wo wir gekommen sind. Ja, aber Nein, ich nein, hab's nein, doch nein. noch gut gemeint. Ja, aber nein, gut gemeint. Also jetzt sofort aufputzen, das Zeug. Hä? Also, Gerri, so musst du gar nicht mit mir reden. Ja, aber ich habe es ja schliesslich nicht runtergerührt, Ja, oder? aber wenn du so mit mir redest, dann putze ich das nicht auf. Mal, du putzt da jetzt auf und zwar schnurstracks. Nein, ich kann nicht. Nein! Sicher schon. Hey, nochmal! Alles am Boden rühren. Ja, gibt's ja nicht. So. Was meinen die eigentlich? Ich putze denen den ganzen Laden. Sicher nicht.